Aaaaaaah! Ist das so ein Fetisch? Nee. Stehst du darauf? Du willst, ich hab auch ein paar Glocken. Kannst du in den Mund nehmen. Das nennt man Cosplay. Das ist doch dasselbe, oder? Nein. Wenn du so ein BDSM-Ding anziehst? So ein Latex anziehst. What the fuck? What the fuck? Pasta? Pasta. Noch mein Schwachs rein? Du F***er. Wenn du mir deine Füße zeigst, dann errate ich dein Alter. Ich lieg grad perfekt. Um mir deine Füße zu zeigen? Nee, um sie nicht zu zeigen. Hey. Hey. Spazi. Hey. Was für Spazi? Hey. Bist du jetzt so frech? Schätzchen, willst du vermute dir eine Brust, oder was? Ja. Und deine? Schau, du Opfer. Ah! Alter, bist du nackt? Ich bin nackt. Ich hab was an. Dann solltest du das mal ändern. Hallo. Ich kenn dir saugern. Was? Ich kenn dir saugern. Nein. Ich saug an meinen Eiern. Oh! Hi. Hi. Was machst du da? Ich kann keine Fingersprache. Nicht? Aber ich kann dir mit meinen Fingern die Liebe zeigen. Du schreibst gerne Namen auf deinen Händen. Mhm. Würdest du meinen Namen auf deinen Füßen schreiben? Ich würde gerne mal unter deinen Achsen und dann richtig... Zug nehmen. Ich kann dein Alter erraten, wenn du mir deine Füße zeigst. Ich bin so unhappig. Hey! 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 Yo! You real? No! Bo! It's like teleport again! AAAAAAAA! Yo! Oh my goodness! Kannst du das jetzt nochmal machen, aber wenn du nackt bist? Inchala! Darf ich mitlachen? Ja! Ist das traurig? Nein! Ich hab den Schwarz gesehen. Ehrlich? Ja! War diese Erfahrung für dich? Der war klein. War das dein Erster? Nein! Wie klein war er denn? Das kommt wie meine Hand. Das ist klein? Ja! Das ist schon klein, oder? Ich wollte dich nicht beleiden. Hey! Beleid! Bist du ein Hacker? Nein! Ich bin fett. Bist du fett? Ja! Warum lacht ihr? Seh ich für euch so lustig aus? Ne! Würde ihr meine Gefühle verletzen? Du sitzt potzig aus. Oh, jetzt! Komm mal auf, okay? Bevor ich noch einen Steifen bekomme. Ganz knapp, Mädchen! Ganz knapp! Dann wird davon so gleich so! Ne? Aufpassen! Pasta? Was? Pasta! Was ist mit Pasta? Pasta nochmal! Alter! Pullover sieht so aus wie dein Arschloch! Nein! I'm calling the police on you, Bro! Cause you ugly as hell than doing that! Oh! Boah, Alter! So tief habe ich ihn noch nie reinbekommen. Hä? Ich dachte, Vapes raucht man und lutscht man nicht. Ich habe noch eine Steckdose frei, falls du willst. Willst du das? Ja! Jetzt will ich es noch mehr. Ist das ein Wauwau oder eine Katze? Also du musst jetzt nicht den Hund gleich in meine Kamera, also in die Kamera und mir rüber. Du kannst es auch einfach sagen können. Ja, aber es ist ein Hund. Darf ich der Hund? Ich bin auch ein Hund. Zeig dir mir eure Füße, denn Füße haben kein Alter. Jetzt die Socken noch aus. Ben, das ist ja ruhig. Ne, ich kann dein Alter erraten, wenn du mir deine Füße zeigst. Oh! Niemand hat mir das Gesicht gefixt! Was? Was möchtest du für ein Landsmann? Für ein Deutsch. Ah, okay. Du? Albanien. Ah, okay. Dann wird das wahrscheinlich nicht klappen, weil... Das geht aber nicht. Bei Albanien und Deutschland, das passt einfach nicht. Soll ich jetzt dein Alter erraten? Zeig mir deine Füße. Ah, Scheiße! Das ist aber eine Chance. Ich habe gesagt, dass ich dein Hund sein will. Du? Das gibst mich einfach. Du kannst auch meine Hündin sein. Ich kann dich schlagen und alles. Ich habe einen Hund. Das reicht. Ich kann dich trotzdem schlagen, wenn du willst. Lowest殺! onyhehe Ey, Do the magician! One more time. Yo! Yo! Oh, na! Oh, no! Nah, Let's skip here. I've been smokin', tryin' to clear my mind Shawty, gorgeous, yet she's so defined Lightest, pointless, livin' with the day